einfach weitergehen. Der bretonische Vorsteher, und ich muss gerade gucken, ob ich einen dreifarbigen dabei habe. Wenn ich richtig geguckt habe, dann nein. Der bretonische Vorstehhund, Epagnol Breton, stammt ursprünglich aus der Bretagne. Er ist der kleinste unter den Vorstehhundrassen. Er ist stämmig, aber nicht schwer. Er hat eine recht länger gestreckte Figur und hat seine Stärke im Feld. Das Haarkleid vom bretonischen Vorstehhund ist rot-weiß, schwarz-weiß oder braun-weiß, in selteneren Fällen Tricolor. Deswegen habe ich den Hunden so direkt auf die Läufe und auf den Fang geschaut, weil manchmal sich bei dem schwarz-weißen lohfarbene Abzeichen verbergen, die man so auf den ersten Blick nicht sehen kann, dann ist das ein sogenannter Tricolor, dreifarbig. Das Haar ist fein, aber nicht weich, glatt und leicht gewellt. Es ist mittellang am Brust und Behängen länger und die Läufe sind befedert. Befedert heißt behaart.